Echt? Wollen wir das viel oder? 10 Minuten nicht? War das schon noch, aber die kam direkt, du kannst den Film eine Flasche machen. Das ist toll. Das war's noch mal. Aber gewickelt, hast du hier noch die Figur und so. Wenn ich sehe, hast du die auch. Ja, es schmeckt immer noch. Nee, leider nicht gut. Ja, das ist auch ein bisschen. Einer sitzt neben dir rechts. Aber nicht wegen der Presse. Schön. Muss ich das dauerhaft gedrückt haben? Nee. Und zwischendurch kannst du sogar. Nee, kann man nicht. Doof merkst du selber, ne? Aufrollen, ne? Fahr jetzt in die Front rein. Mach mal zu. Ja. Abfuhr. Ausfuhr. Hinter uns. Oh, hier! Duell! Na, aber was hat der? Ein Gas ist alle. Genau, Baby! Dein Gas ist alle! Langsam runter. Ist die Mole bei euch oder gegenüber? Gegenüber. Hier ist auch nichts zu sehen. Reinsprung. Bleib schön in der Deckung. Und ich denke, wenn man da oben liegt, wenn er dabei steht, ist da irgendwann eine Deckung oder so. Eine Deckung ist Ach, witzig. aber keiner ist bisher in den Schützengraben gesprungen, ne? Bei dem Wetter? Ja, voll recht. Nur nicht in die Ballrichtung. Ja. Endlich, der Erste, der da reinspringt, ey.
Ich sende die per E-Mail nachher mal, die Bilder, die ich hier drauf habe. Da ist Peppi rechts. Ja, ich muss jetzt mal. Da ist Kiki. Ja, das war schon die richtige Richtung. Auf, das ist da gehe ich jetzt nicht lang, gehe mitten durch die Bälle. Ich habe gesehen, dass die Marshalls teilweise so Schilde tragen, ne? Ja. Habe ich gesehen, letztens habe ich mir Paintball-Videos angeguckt, Mhm. Paintball-Videos, und da flitzte ein Marschall wie so ein Geisteskranker über den Platz mit dem Schild und immer so zuck ging das. Also der war gut, der Marschall, echt. Ja, die müssen richtig weit auf dem Kehrplatz haben. Geh mal ein bisschen auf den Weg. Ja. Aber wie nicht aufgepasst. Weißt du von wem? Einer auf Markierer hast du mit? Oh, ein Rücken. Aua. Der tut weh, ne? So ein bisschen. weiß. Peppi! Siehst du denn nicht? Geradeaus sitzt die und die kriegt jetzt von hinten gleich einen Verderb, von links und rechts. Kiki oder was? Ja, Oh ja. Simone ist gerade schnell von links gekommen und Peppi kommt von rechts. Der Viola hat jetzt gespielt. Ja, da links. Oh, dann hat sie gut reagiert. Kiki, das ist gut. Oh, das ist Peppi gewesen. Einer fehlt noch, meiner. Der ist raus. Wie, der ist raus. Der ist raus wieder rein. Du hast Debbie erwischt. Oh, lang um Brust, ey. Tat's weh? Überall, ja? Oh, Kam plötzlich von allen Seiten. oh, oh.
Ja, sieht auch nichts. Der lässt jetzt zappeln. Normal müsste er Freistoßfeld haben. Ja, da kommt er. Ja, sie schießen ja. Ah, das tut weh, das tut weh, das tut weh. Das tut weh. Meine ich doch, ich hab doch.